Die meisten Geländefahrzeuge haben zwischen Wohnkabine und Fahrerhaus einen Durchgang. Diese Verbindung muss natürlich verbindungsfest hergestellt werden. Wenn wir hier sehen, verwindet sich das Fahrzeug sehr stark. Besonders die Wohnkabine geht einseitig zu einer Seite und das Fahrerhaus zur anderen Seite. Und wenn man dann einen Durchgang hat, der sollte dann nach Möglichkeit durch einen Faltenbalg gesichert sein. Allerdings gibt es natürlich Fahrzeuge, die sind so gebaut, dass wir mit dem normalen Faltenbalg, der bis 280 mm geht, in der Distanz nicht auskommen. Da bin ich von verschiedenen angesprochen worden, ob es da nicht eine Möglichkeit der Lösung gibt. Die Verbreitung, Zusammenkleben oder sonst was. Hier sehen wir den normalen Gummifaltenbalg, den kann man bis 280 mm auseinanderziehen und er nimmt sehr viel Verwindung auf. Wir bauen ihn normal auf einem Z-Profil, da gibt es auch die verschiedenen Arten, dieses Z-Profil anzubringen, innen oder außen. Also hier ist es also von außen angebracht. Das ist dann die innere Art, wie man das aufsetzen kann. Und er ist relativ leicht zu montieren. Aber wie gesagt, wie kann ich jetzt zwei verbinden? Das war dann die Frage. Als erstes baut man die beiden Rahmen, die auf Führerhaus oder Fahrerhaus, wie man lieber sagt, und der Wohnkabine kommen, ganz normal auf. Dafür haben wir diese Ecken. Wichtig ist, dass wir drei Rahmen haben, also zweimal Z-Profil und einmal ein U-Profil, was den gleichen Radius in den Ecken hat, damit das Profil auch sauber einzubringen ist. Hier verbunden mit dem U-Profil bis 560 mm können wir da gehen. Hier sehen wir jetzt einmal, wenn wir zwei mit einem U-Profil zusammen machen, dann sieht das ja als recht unproblematisch an. Das Problem ist an für sich nur die Ecke. Und die Ecke mit einem U-Profil zu gestalten, das ist schon wesentlich schwieriger. Dafür mussten wir dann ein spezielles U-Profil anfertigen, weil man kann ein U-Profil aus Aluminium nicht in diesem kleinen Radius biegen. Wir haben es dann gelasert und geschweißt. Das ist zwar recht aufwendig für die 4 Ecken, aber es zeigt sich, dass man das hervorragend hinbekommt. Denn jetzt haben wir die Möglichkeit von einem Abstand größer 280, wenn wir den U-Verbinder einsetzen, bis 560 mm. Und hier das Mindestmaß ist, wenn ich zwei von den großen Faltenbälgen nehme, 20 oder 200 mm und man kann ihn dann ziehen bis 560 mm. Die U-Profile werden auf Länge geschnitten und der Eckverbinder, oben ist schon eine Bohrung für die Niete, auf beiden Seiten, wird dann gebohrt und mit einer normalen Popniete kann man das dann zusammenbringen. Das sieht zwar einfach primitiv aus jetzt, aber in dem Moment, wenn man das nachher alles zusammenbaut, ist das eine sehr haltbare Konstruktion, weil das alles übergreifend ist. Wir haben dann also praktisch hier diesen Rahmen und wie gesagt, er muss exakt genauso groß sein wie der andere Rahmen oder wie die anderen beiden Rahmen. Wir haben dann hier das U-Profil und in das U-Profil geben wir jetzt einen guten Kleber, der Alu und auch Gummi klebt, ein. Wenn wir den dort einfüllen und danach können wir den bereits zusammengeklebten Faltenbalg, also der einmal verbunden ist, jetzt hier einsetzen. Und wenn wir ihn einsetzen, lassen wir ihn erst etwas trocknen und dann sollte man ihn erst weiter verarbeiten und aufs U-Profil oder auf das Z-Profil außen setzen. Das sieht dann nachher so aus, das sieht man ja gar nicht, das ist ja außen und von innen sieht man überhaupt nichts. Hier ist die Zusammenfügung nochmal gezeigt in der Ecke, da muss man das besonders gut und exakt nachdrücken, denn an allen Ecken sollte es gleich sein. Ich glaube, das ist eine ganz vernünftige Lösung. Wir haben das also schon probiert. Das geht also sehr gut. Wichtig dafür sind nur diese Eckverbinder. Die könnt ihr bei uns bestellen. Und ich glaube, das ist eine gute Lösung. Besser als zusammenkleben oder sonstige Dinge vornehmen. Wenn es ideenreich war für euch, könnt was mit anfangen, freue ich mich auch über einen Daumen. Ich hoffe, das ist eine angebotene Lösung, um auch breitere Teile zu überbrücken. Bis dann. Tschüss.